Friedrich II. Mit seiner großen Kunst- und Musikliebe bemühte sich um den Glanz der Schaubühne. Oper und Ballett gaben dem öffentlichen Leben Berlins ein eigenes festliches Gepräge. Die vorzüglichsten Sänger, Sängerinnen und Tänzerinnen engagierte Friedrich zum Schmuck seiner Bühne. Eine besonders schillernde Persönlichkeit war die Tänzerin Signora Barberina, Barbara Campanini. Sie war in Paris und Venedig hoch gefeiert und auch der König unterließ es nicht, seine Belobigung auszudrücken. Nach der Oper pflegte er gern, wenn sie getanzt hatte, in ihrem Kabinett den Tee einzunehmen. Sie war zudem von Friedrich selbst in vertrauter Gesellschaft zum Abendessen eingeladen. Dies war eine seltene Auszeichnung, da Friedrich schon in dieser Zeit fast ausschließlich nur im Kreise der männlichen Freunde verkehrte. Sie wurde mehrfach von Antoine Pen gemalt. Gegenwärtig sieht man diese noch in den königlichen Schlössern. Signora Barberina war im Jahr 1744 nach Berlin gekommen und wirkte dort 4 Jahre bis 1748. Nach ihrem Tod 1799 in Warschau wurde sie in den Grafenstand erhoben. Schon beim ersten Gästezimmer, das sich unmittelbar an den Marmorsaal anschließt, wird deutlich, dass die Ausgestaltung des Gästebereichs im Vergleich zur königlichen Wohnung mit geringem Aufwand betrieben wurde. Auf einer eigenhändigen Grundrisszeichnung verdeutlichte Friedrich die Verwendung dieser Zimmer, den westlichen Flügel, mit den Worten „für die Fremden“. Dabei fehlten Räumlichkeiten für die Königin. Als Kronprinz musste Friedrich im Jahr 1733 die von seinem Vater ausgewählte Prinzessin Elisabeth Christine von Braunschweig-Bevern heiraten. Unmittelbar nach seiner Thronbesteigung vollzog der König die räumliche Trennung von seiner Gemahlin. Sie bewohnte im Sommer das Schloss Schönhausen. Die holzvertäfelten Wände des ersten Gästezimmers zeigen zartrosafarbene Chinoiserien. Die im 18. Jahrhundert weit verbreitete China-Mode vereinte ostasiatische Zierformen spielerisch mit den Formen des Rokoko. Ab 1840 diente dieser Raum als Wohn- und Arbeitszimmer von Friedrich Wilhelm IV. Nach langer Krankheit verstarb der König hier am 2. Januar 1861. Friedrich II. Widmete sich persönlich dem Theater und war in den Proben oft gegenwärtig. Er schrieb für die Oper mehrere Texte und komponierte verschiedene Musikstücke. Für seine Schwester von Bayreuth veranstaltete er am 25. August 1750 ein bedeutendes Fest. Es war ein Karussellreiten im Lustgarten bei Nacht. Ein unzähliges Lichtermeer erhellte dabei 4 Ritterscharen, deren von Gold, Silber und Steinen funkelnde Kostüme die Nationen der Römer, Karthager, Griechen und Perser vorstellten. Diese unternahmen einen Wettkampf im Ringstechen. Ein Merkmal des zweiten Gästezimmers ist die einheitliche textile Gestaltung der Wände, der Möbel sowie der Alkoven und Fensterdekoration. Zahlreiche Gemälde, die zur Originalausstattung dieses Raumes gehören, prägen den Charakter. Unter anderem sind mehrere Werke von Nicolas Lancret vertreten. Im Alkoven der Bettnische befindet sich die Nachbildung eines Kavalierbettes. Königin Elisabeth, Gemahlin von Friedrich Wilhelm IV., nutzte ab 1840 das zweite Gästezimmer als Wohnzimmer. Friedrichs Dienerschaft bestand nur aus wenigen Personen. Über diese Leute wird eine Menge von Anekdoten erzählt.
An einem Tage, so berichtet man, schellte der König in seinem Zimmer. Da niemand kam, öffnete er selbst das Vorzimmer und fand seinen Leibpagen auf einem Stuhl eingeschlafen. Er ging auf ihn zu und wollte ihn wecken. Doch in diesem Augenblick bemerkte er ein beschriebenes Papier. Friedrich zog es hervor und las es. Es war ein Brief von der Mutter des Pagen, welche sich für die Unterstützung bedankte, die ihr Sohn sich von seinem Gehalt erspart hatte und übersandte. Der König ging leise in sein Zimmer zurück, holte eine Rolle Dukaten und steckte diese mit dem Brief dem Pagen wieder in die Tasche. Bald schellte er so stark, dass der Page erwachte. »Du hast wohl geschlafen?« Der Page stammelte eine Entschuldigung und griff sich in der Verwirrung mit einer Hand in die Tasche. Er zog die Dukaten mit dem Brief hervor und wurde blass. »Man will mich unglücklich machen, ich weiß von diesem Geld nichts.« Der König antwortete daraufhin: »Wem es Gott gibt, dem gibt er es im Schlafe. Schick's nur deiner Mutter, grüße sie und versichere ihr, dass ich für dich und sie sorgen werde.« Das 3. Gästezimmer ist größer als die anderen Zimmer. Zahlreiche Gemälde schmücken die rot-weiße Wandbespannung. Es handelt sich ausschließlich um Landschaftsdarstellungen, wobei die Ansichten Roms und Venedigs den Schwerpunkt bilden. Das Genre der Landschaftsmalerei war im 17. Jahrhundert entstanden und erlebte seinen Höhepunkt ein Jahrhundert später, als die Bilder zu beliebten Souvenirs wurden. Friedrich war es in seiner Jugend nicht vergönnt, eine sogenannte Grand Tour zu unternehmen, eine im 18. Jahrhundert fast obligatorische Reise, die junge Adlige vor allem nach Italien führte, um berühmte Kunststätten und Baudenkmäler zu besichtigen. Auch später reiste Friedrich nie nach Italien. Trotzdem war er mit den herausragenden Bauten und antiken Städten dieses Landes gut vertraut, etwa durch Kupferstiche, von denen er zahlreiche in seinen Bibliotheken verwahrte, oder durch Landschaftsmalereien, wie sie die Wände dieses Zimmers verzierten. Keine geringere Rolle in Friedrichs Leben spielten seine Hunde, an denen er bis zu seinen letzten Augenblicken Freude hatte. 3 oder 4 Hunde waren ständig um ihn, wobei der eine der Liebling war, und diesem dienten die anderen zur Gesellschaft. Er lag stets an der Seite seines Herrn auf einem besonderen Stuhl, im Winter mit Kissen bedeckt, und schlief des Nachts im Bett des Königs. Alle möglichen Unarten waren diesen Hunden gestattet. Sie durften sich die kostbarsten Kanapés nach Gefallen aussuchen. Zu ihrem Zeitvertreib fanden sie in den Zimmern lederne Bälle zum Spielen. Wenn der König die Bildergalerie von Sanssouci, wo er sich gern aufhielt, oder die Gärten besuchte, waren sie seine ständigen Begleiter. Schon wenige Jahre nach der Einrichtung des 4. Gästezimmers ließ Friedrich der Große es in seiner heutigen Form umgestalten. Die Dekorationen unterscheiden sich deutlich von denen der anderen Räume. In natürlicher Farbigkeit bemalte Schnitzereien von Johann Christian Hoppenhaupt den Jüngeren heben sich lebendig vom Gelb der Wände ab. Sie zeigen plastisch hervortretende Blumen, Girlanden, Früchte und Tiermotive. Sogar der Kronleuchter ist reich an Blüten und Blättern verziert. Diese wie echt wirkende Naturmotive gehörten zum unverwechselbaren Stil des friderizianischen Rokoko. Die dargestellten Blumen und Früchte wurden im 18. Jahrhundert im Park und in den Gewächshäusern von Sanssouci kultiviert. Der Obstanbau war eine Leidenschaft Friedrichs.
Neben dem Wein, der auf den Terrassenanlagen wuchs, züchteten seine Gärtner auch Kirsch-, Pfirsich- und Aprikosenbäume an Spalieren. Friedrichs Lieblingsfrucht war die Kirsche. Für eine einzige Kirsche gab er bis zu einen Taler aus. In großen Gewächshäusern ließ Friedrich auch Bananen, Melonen und Ananas ziehen, denn deren Säfte sollten seine Gicht lindern. Das 4. Gästezimmer, im 18. Jahrhundert auch als Blumenkammer bezeichnet, wird traditionell mit Voltaire in Verbindung gebracht und ist als Voltaire-Zimmer bekannt. Dass der Philosoph hier gewohnt haben soll, gehört wohl in das Reich der Legende. Schon vor dem Regierungsantritt Friedrichs II. Zu Zeiten seines Vaters gab es immer wieder große Hungersnöte in Preußen. Mitte des 18. Jahrhunderts sah sich dann auch Friedrich der Große genötigt, durch Kartoffelanbau etwas gegen die durch Krieg und Missernten hervorgerufenen Nöte zu unternehmen. Zunächst ließ Friedrich Kartoffeln als Geschenke verteilen, versehen mit einer Pflanzanweisung. Dies brachte nicht den erwünschten Erfolg, also erließ er dann den sogenannten Kartoffelbefehl vom 24. März 1756, mit der er allen preußischen Beamten befahl, sämtlichen Untertanen den Kartoffelanbau begreiflich zu machen. Für die Befreiung von all dem Übel, das der Krieg hinterlassen hatte und zum Wohle seines Landes, die Friedrich im Sinn hatte, wie auch nötiges bares Geldmittel für den Fall eines neuen Krieges stets vorrätig zu haben, wünschte Friedrich dringend, die Einkünfte auf 2 Millionen Taler zu erhöhen. Die Ministerräte sprachen sich dagegen aus, da das Land zu erschöpft sei, um mit den erhöhten Abgaben belastet zu werden. So entschloss er sich zur Einführung von Zöllen. In Frankreich hatte man damals die Zollkünste zu einer hohen Vollendung gebracht. Unter den Missgriffen, an denen Friedrichs Regierung nicht gerade unbeteiligt war, war die Einführung der französischen Kaffeeriecher und die bedingte Steuersystemänderung. Der stark zunehmende Kaffeekonsum widersprach der preußischen Wirtschaftspolitik, die darauf aus war, möglichst wenig Konsumgüter zu importieren und so das Geld im eigenen Lande zu halten. Kaffee aber war eine teure Importware, die wertvolle Devisen außer Landes brachte. Außerdem hatte Preußen gerade den 7-jährigen Krieg hinter sich. 1766 untersagte Friedrich die freie Kaffeeeinfuhr sowie den freien Handel. Mit Kaffeebohnen handeln durfte in Preußen nur noch der Staat selbst. Kaffee wurde nachträglich in die Luxuskategorie eingeordnet und mit horrenden Steuern belegt. Statt Kaffee sollte das Volk lieber wieder Biersuppe zu sich nehmen und so die angegriffene einheimische Brauwirtschaft fördern. Doch das Volk zeigte sich wenig einsichtig. Seine Antwort auf diese Maßnahmen war ein sprunghaft ansteigender Kaffeeschmuggel nach Berlin und Preußen. Gegen die List der Schmuggler schien man machtlos. Sie verstecken die Bohnen teils in Sandfuhren, Kohlensäcken, Strohschiffen und Biertonnen. Teils wurden sie den Weibern unter die Röcke drapiert, teils gar in Särgen unter den Leichen gebettet. Da dem Schmuggel nur schwerlich Einhalt zu gebieten war und auch die Steuerung des Kaffeekonsums durch Luxusbesteuerung sich als wenig effektiv erwies, griff Friedrich zu einer weiteren Maßnahme. Am 21. Januar 1781 hatte der Staat neben der Einfuhr und dem Handel auch das Kaffeerösten unter seine Fittiche genommen.
Das private Brennen war bei strenger Strafe verboten. Geröstet wurde ausschließlich in der staatlichen Rösterei in Berlin. Nur die königlichen Zolllager und wenige Lebensmittelhändler durften den gerösteten Kaffee verkaufen. Zu hohen Preisen, versteht sich. Zur Kontrolle des Röstverbotes wurden in ganz Preußen 400 dienstentlassene französische Soldaten eingestellt, die sogenannten Kaffeeriecher. Ihre Gehälter waren hoch, aufbessern konnten sie diese noch durch anteilige Prämien des erschnüffelten Kaffees. Der Willkür waren Tür und Tor geöffnet. Sie drangen in Häuser ein, um heimlich gebrannten Kaffee zu erschnüffeln und auch gleich die entsprechenden Strafen zu verhängen. Eine Berliner Bürgersfrau erzählt über ihre Begegnung mit den Kaffeeriechern. Man stelle sich die Aufregung vor, als ich mit meinen Freundinnen bei Tische saß. Die Tür aufgerissen wurde, 3 uniformierte Männer in die Stube stürmten, unsere Tassen inspizierten und die Küche auf den Kopf stellten. Zu meinem Glück wurde an diesem Nachmittag nur Tee serviert. Die Kaffeeriecher waren die meistgehassten Franzosen im Land. Erst nach dem Tod Friedrichs schaffte sein Nachfolger die Kaffeeriecher und auch das staatliche Kaffeemonopol ab. Es hatte sich die Einsicht durchgesetzt, dass auch noch so hohe Steuern nicht den Schaden ausgleichen konnten, den der Kaffeeschmuggel für die Staatskasse bedeutete. Das Arbeits- und Schlafzimmer war das Herz der Lebenswelt Friedrichs. Hier arbeitete und schlief der König, umgeben von seinen Hunden. Friedrich schlief in einem einfachen, eisernen Feldbett, das für gewöhnlich außerhalb des Alkovens hinter einem Bettschirm in der Nähe des Kamins stand. Bereits um 4 Uhr morgens stand der König auf, um sich den Regierungsgeschäften zu widmen. Seine Zeit teilte er gewissenhaft ein. Auf seinem Schreibtisch lag ein Kalender, in dem alle seine anstehenden Termine verzeichnet waren. Die Tageseinteilung war immer dieselbe. Der Vormittag war dem Staatsdienst gewidmet, während der größte Teil des Nachmittags und der Abend dem Genusse, der Kunst und der Wissenschaft diente. Gewisse Arbeiten am Vormittag unterbrach er durch gewisse Pausen mit Flötenspiel. Er ging dann meist improvisierend und fantasierend im Raum umher. Zu einem Freund äußerte er, dass er dabei oft allerlei Sachen überlege und nicht daran dachte, was er im Moment spielte. Auch das Jahr hatte eine bestimmte Einteilung. Die Hauptabschnitte waren dabei die Reisen in verschiedene Provinzen und Truppenbesichtigungen. Das Schlaf- und Arbeitszimmer ist der einzige Raum des Schlosses, dessen ursprüngliche Gestaltung und Ausstattung nicht mehr erhalten ist. Friedrichs Neffe und Nachfolger Friedrich Wilhelm II. Ließ den Raum kurz nach dem Tod des Königs im Stil des frühen Klassizismus umgestalten. Zu Friedrichs großer Popularität trug nicht wenig sein Hang zur Wohltätigkeit bei. Er, der Freimaurer und skeptische Freigeist, lebte christliche Nächstenliebe und praktisches Christentum. So wurde er nie müde, auf Spazierritten mit den Leuten zu reden und ihre Klagen anzuhören und sogenannten Bittstellern die Schriftstücke selber abzunehmen und auch daheim nicht zu vergessen. Die Dankbarkeit und das Vertrauen, das man ihm entgegenbrachte, war groß. Am Stadtschloss in Potsdam stand in der Nähe des Flusses eine Linde. Dort fanden sich jeden Vormittag Bittsteller ein, um den König, der eigens dazu zur bekannten Stunde aus dem Schloss kam, ihre Gesuche persönlich zu überreichen. Abgesondert von den anderen Schlossräumen liegt die Bibliothek. Sie ermöglichte den König, sich zurückzuziehen und in Ruhe zu lesen. Nur der König und sein Kammerdiener hatten hier Zutritt. Die Vertäfelung mit warmem Zedernholz und der kreisrunde Grundriss geben dem Raum eine konzentrierte Stimmung.
Selbst die Tür wird, sobald man sie schließt, zum Teil der umlaufenden Bücherschrankwand. Ein Kamin sorgte einst für die nötige Wärme und die Bücher stehen so, dass der im Alter 1,58 Meter große König sie bequem erreichen konnte. Friedrich II. War ein begeisterter Büchernarr. Schon als Jugendlicher legte er eine Sammlung an. Als sein Vater diese entdeckte, verkaufte er die Bücher, um ihn zu bestrafen. Denn seine Erziehung war nicht auf Schöngeistigkeit, sondern auf die militärischen Tugenden ausgerichtet. Auf Französisch las Friedrich die Bücher von Autoren des 17. und 18. Jahrhunderts, allen voran Voltaire. Daneben las der König auf Französisch auch die Texte der alten Römer und Griechen, wie zum Beispiel Ovid. Mit deutscher Literatur konnte er allerdings nichts anfangen. Die Bücher in Sanssouci, mehr als 2000 an der Zahl, sind in rotes Ziegenleder gebunden. In dem Buchdeckel ist ein goldenes V, La Vigne, Weinberg, eingeprägt. Friedrich hatte bereits das 7. Jahrzehnt seines Lebens überschritten. Im Sommer 1786 hatte sich die Wassersucht vollständig ausgebildet. Liegen konnte der König gar nicht mehr. Tag und Nacht musste er sitzen zubringen. Dennoch zeigte er Heiterkeit und Zufriedenheit. Er ließ kein Zeichen von Schmerz anklingen, keine Klagen kamen über seine Lippen. In warmen Nachmittagsstunden ließ er sich in seinen letzten Tagen gern in die Sonne hinaustragen. Gegen Mitte August bemerkte man eine Wendung der Krankheit. Ein trockener Husten beklemmte ihn und raubte ihm die Luft. Ein anwesender Diener fasste ihn unter den Arm und hielt ihn aufrecht, um das Atmen zu erleichtern. Einige Stunden nach Mitternacht starb Friedrich in des Lakaien Armen. Außer diesem waren nur der Arzt und 2 Kammerdiener die Zeugen seines Todes. Es war der 17. August 1786. Nun möchte ich mich ganz herzlich von euch verabschieden. Ihr habt die ein oder andere Anekdote aus dem Leben von Friedrich dem Großen erfahren, habt die wunderschönen Räumlichkeiten gesehen. Hat euch das Video gefallen, dann würde ich mich wieder sehr über einen Daumen hoch freuen. Und wollt ihr nie wieder ein wunderschönes Schlösser- und Burgenvideo verpassen, dann abonniert am besten gleich den Kanal. Ich sag dann schon einmal Tschüss und auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!